Noch'n Gedicht Rumpeldal, Frandal und Hausearg saßen zusammen und wehnten sich stark. An jedem Morgen, schon sprachen sie barsch, durch Lütte und Lauche sei das Land jetzt am Arsch. Bei Schützen, Graben und letztem Jefecht, der große Kehraus käme grad ihnen recht. Die Faust in der Taschen, ganz höflich und nett, so gingen sie abends wie jeder zu Bett, des Morgens danach die Dreie beim Essen, hatten allen Ärger von gestern vergessen. Und lebten die Tage, grad wie Lütte und Lauch, ertrugen die Unbill wie andere auch.